. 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 Oh ja, das macht was. Yes. Ha, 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 ha. Everybody gather round now Let your body feel the heat Don't you worry if you can dance Let the music move your feet It's the rhythm, the rhythm of the island It's like sugarcane so sweet, yeah If you want to do the conga, you've got to listen to the beat. I want to hear everyone with me. Conga, shake your body, baby, do the conga. I know you can control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't keep quiet, you try to do the conga. Beep. Pago volando, Emma. Feel the fire of the sire as we dance the night away. Pass the night, we're gonna party till we see the break of day. It's good. Better get yourself together and hold on to what you got home. That song. Once the music hits the system, there's no way you're gonna stop. Und jetzt will ich ganz Deutschland, Österreich und ich weiß, sind wir tanzen zähn. Komma! Come on, shake your body, baby, do the conga. I know you can control yourself any longer. Feel the rhythm of the music getting stronger. Don't you fight, shall I try to do the conga. Come on, shake your body, baby, do the conga. Ich bin die Paloma. Ich bin 28 Jahre alt und komme aus Frankfurt. Paloma, das war eine super Performance, gar keine Frage. Aber da gibt es immer diese Probleme manchmal, dass das Lied größer ist als der Gesang. Und das war für mich das Gefühl. Weil das Lied natürlich kennt halt jeder. Du hast es sehr gut gemacht, aber du bist nicht durchgekommen. Und du hast die ganze Farbe in deiner Stimme. Das habe ich dir alles abgekauft. Aber es hat mich nicht aus dem Stuhl gebracht. Es hat mich nicht irgendwie so dazu gebracht, das zu drücken. Ein kleiner Tipp wäre vielleicht ein bisschen, die Energie aus der Musik manchmal rauszuziehen, um die Stimme zu verstärken. Das heißt einfach ruhige, kleine Lieder zu machen, um an den Stärken in deiner Stimme zu arbeiten, dass wenn du dann zurückkommst, weißt du, wo du deine Energie aufteilen kannst. Und würde mich freuen, dass du scheinst und du strahlst als jemand, der wirklich das Leben genießt und die Musik genießt. Also auf jeden Fall vielen, vielen Dank für die Performance. Thank you so much. Dankeschön. Ciao. Wir sind auch richtig abgegangen. Wir haben da richtig getanzt. Wir haben das gefeiert. Und jetzt geht es halt mit unserer Hochzeit weiter. Da feiern wir nochmal. Genau. War wirklich eine tolle Erfahrung. Auf jeden Fall gehe ich nur mit guter Erinnerung nach Hause. Ja. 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 Ja.